Hello, hello. Exitus 19 da mit dem Kenji. Ja, es hat wieder Updates gegeben, aber eigentlich nichts Spezielles. Es geht vor allem um die Waffen. Ich habe jetzt keinen grossen Unterschied festgestellt, bis auf die vom Angeal. Die sieht da drin jetzt ein bisschen anders aus. Also sie haben es ganz neu tweaked anscheinend. Und Barret seine sieht übrigens auch ein bisschen anders aus jetzt. Sein Knüppel, der hat irgendwie ein bisschen Ring bekommen. Die Zacken sehen wir ein bisschen schöner, aber sonst merke ich noch keinen grossen Unterschied. Zudem an sein Waffenskill Waffenschmied hat jetzt wirklich auch einen Einfluss auf die Qualität. Also ihr seht, bei Weapon Quality steht MK3. Ich habe da ein Modell MK1. Also, das heißt, ich könnte jetzt ein bisschen bessere Waffen machen. Teurere, bessere und einfach mal, ich sollte mal Zeit nehmen und die ein bisschen hersitzen und Waffen schmieden, aber ja, ihr wisst ja, wie es ist. Es sollte auch neue Waffen haben, doppelt so viel. Ja, ich bin übrigens da runtergelaufen, da an die Waystation, da hat es nochmal Schlägerei gegeben. Und jetzt laufe ich mal zu dem Posten, da, wo wir als allererstes mal gefangen genommen worden sind. Ich möchte mal schauen, was dort noch so rum ist. Während die lieben Leute laufen, gehe ich zurück zu meinem Waffendienst. Waffenmacher vom Dienst, oder ich weiss auch nicht, was ich will sagen. Die sind im Moment einfach wirklich Shutdown. Ich habe keine neuen Befehle gegeben, ich habe keine neuen Sachen gegeben und was auch immer. Also ihr seht schon mal, das sind Horse Chopper. Ja, das sind eigentlich die gleichen Schwerte. Der einzige Unterschied ist, das ist MK1, das ist MK. So ist wahrscheinlich der Unterschied. He? Ja. So sieht man es dann ein bisschen besser, wie die halt eben aussehen. Jetzt mal schauen, da innen habe ich wahrscheinlich keine neue. He? Mercenary Club. Refitted Blade. Ha. Wer ist mein Waffenschmied? Der da ist mein Waffenschmied. Machen wir doch mal einen Mercenary Club. Ein Spike Club. Die kenne ich, glaube, nicht. Guardless Katana. Refitted Blade. Sie heißen auf jeden Fall ein bisschen anders, habe ich das Gefühl. To number one. Ja, ah, schau das an. Mach du das mal. Er hat seine Materialien. Sein Status ist Ramu, was? Ist mein Waffenschmied da gestorben? Wer war mein Waffenschmied gsi? Ich kann es nicht mehr sagen. Der Ramu in dem Fall nicht. Komm weg da. Weg da. Nein, habe ich gesagt. Ah, schau, der Burn. Kannst du Waffen schmieden? Nein. Aber könntest du eigentlich lernen, hä? Mach du das. Okay, wir werden angegriffen. Von was? Ah, schau das an. Sklaventreibers? Yeah. Okay. Mal schauen, ob wir es nochmal schaffen. Kommt, formiert euch da. Und jetzt geht die Schlägerei los. Wo ist sie überhaupt? Oh Gott. Oh Gott. Scheiße. Ja. Schauen wir zuerst mal zu. Ich habe heute nicht viel Zeit, darum gibt es nicht viel Geschneide. Wir kommen dort her in diesen 20 Minuten oder wir kommen nicht dort her. Das letzte Mal hat der Schnurrle gefunden, 40 Minuten ist ein bisschen lang. Ich weiss es, aber amigs geht es einfach nicht anders. Dann kommt mir das noch in den Sinn und das noch und ja, überhaupt. Ui, ui, Lags. Sie haben gesagt, es hätte weniger Lags, aber in dem Fall wahrscheinlich wegen dem Loading. Wenn wir das rasch vorbeigehen. Hello. Imposter! Aha, der ist jetzt hässig, weil ich eine Rüstung von ihnen anhabe. Hä? Ui, was sind das für Frame Drops? Sie haben gesagt, sie hätten jetzt 5 bis 10 Frames besser, aber anscheinend nicht. Komm jetzt bitte. Okay, Slavemonger. Was haben ihr so für Waffen? Also das nehme ich. Nehmen wir gerade. Ja, nur die. Eben, mit dem kann man halt die Leute eher K.O. schlagen und die dann mitnehmen und einsperren. Wir könnten auch Leute kidnappen, einsperren und überhaupt das Geschäft daraus machen. Aber das möchte ich dann irgendwie einfach. Nein, das ist nicht meins. Ich bin kein Sklaventreiber da. Es war genug schlimm gewesen, mal gefangen genommen zu werden und so. Kommt sie? Bist du am Laufen, Habaschin? Ja, es sieht so aus. Jetzt ist die Frage, wenn wir da warten auf sie, weil es kann sein, dass die wieder aufstehen und nachher auf die Aerith losgehen. Das will ich nicht. Was ist los, hey? Geht's jetzt wieder? Okay. Mega die Drops, das ist scheiße. Das müssen sie unbedingt gerade wieder fixen. Hey. Gerade was da. Hey, hey, hey. Okay, sie ist auf dem Weg. Wir gehen gleich mal da rauf. Sie ist gerade oben dran. Wir können immer runterrennen und sie sich verteidigen dann und so. Nicht rein. Es gibt auch einzigartige Waffen, die man finden kann, neu. Also ich mich wundern, was der Flash Cleaver ist. Das ist etwas Neues. Das ist ein Mercenary Club. Loading, loading, loading. Ja. Open to public. Schade, kann man das nicht irgendwie reparieren und in Beschlag nehmen. Das wäre jetzt auch noch geil. Small Emperor Statue, Damage Block. Ja. Da hat es nicht wirklich etwas. Ah, schau, mein WC ist da. Geh mal schiessen. Oh, Seffi. Es hat 2 Plätze. Oder doch nicht? Getraust du dich nicht? Vielleicht sie? Ah, sie ist gar nicht da. Nehmen wir sie. Ah, so schüch. Ah, Jesus, er ist wieder verletzt. Okay, ja, ich wollte eigentlich schauen, ein bisschen aufräumen, aber so wie es aussieht. Ja, das war ganz geil, als wir wirklich da rein mir können Waffen besorgen konnten, weil sie mir die anderen weggenommen haben. Das war geil gewesen. Wo ist sie? Da ist sie. Ist wieder stehen geblieben? Tatsächlich. Doofe Kuh. Okay, wo kommen wir hin? Ich brauche neue grosse Bücher, also die wichtigen. Das heisst, ich werde jetzt wieder die Hive Villages abklappern. He? Next stop, the Hub. Mhm. Das habe ich gemeint. Griff du der. Attack all. Hehe, Sally. Hör auf, Leute zusammenflicken. Bumm! 37 plus 12. Er macht, glaub ich, ähnlichen Damage wie vorher. Ich bin mir jetzt nicht mehr sicher. Ah, mal vorspulen. Komm, komm, komm. Wie sieht es sich bei dir aus? Bist du schon fertig mit der ersten Waffe? Komm, ich geh mal schauen. Bahamut, du kannst es löschen, aber die brauchen wir nicht mehr da. Nein, noch lange nicht. Schau das mal an. Hast du schon Fortschritt gemacht? Ja, 2. Okay. Cool. Zurück zu den anderen. Wieso bin ich ein Slave, sag mal? Wieso bin ich ein Slave? Willst du mich verarschen? Also. Ich komme nicht raus. Wieso habe ich den jetzt nicht angegriffen? Jetzt. Ich muss sagen, das letzte Update hat einiges versaut. Bin gespannt, was es alles für neue Waffen gibt, aber für das muss ich wahrscheinlich Rezeptbücher finden. Okay. Der steht vielleicht wieder auf. Bloodless KO. Countries. Ja, die, die jetzt noch aufstehen, haben halt Glück gehabt. Folgen dir alle bitte ihm, weil er ist wie immer der langsamste. Stärke 39, aber er holt die schon langsam ein. Schau das mal an. Nur wegen seinem Gewicht hat er... Ha! Er hat eigentlich schon den Angeal überholt. Und er war der dritte, den wir hatten. Das zweite sind wir lang rumgelaufen, nachher ist er gekommen und dann relativ schnell die anderen. Aber er ist verdammt spät erst gekommen und hat schon mehr Gewicht. Also mehr Stärke. Einfach wegen dem vielen Gewicht, das er immer rumträgt. Dem Teil, der 20 Kilo schwer ist. 20 Kilo Knüppel. So, mal schauen. Finden wir da noch Leute auf dem Pass oder wie sieht's aus? Oh, dort hat's eine Brücke. Sind wir dort schon mal drüber? Warte mal, wenn ich jetzt dort... Warte mal. Wenn ich jetzt da rüber komme, dann müsste ich ja da unten nicht mehr durchschwimmen, oder? Weißt du noch das letzte Mal, was es so ein Problem gegeben hat? Ich lasse jetzt mal laufen, aber... Das letzte Mal hat es mega Problem gegeben, zum rüberkommen. Mal schauen, wie es aussieht das Mal. Und sonst weiss ich, ich habe dort eine Brücke. Hoppla! Hungrige Banditen? Yep. Aber ein Zufallstreffer gibt's einmal. Mehr sind die nicht mehr wert. Schau das mal an. Ey. Okay, jetzt Loch ab. Wow. Gröber verwundet, hä? 300, 200. Ich bin gerade am Sterben. Okay, aber ich habe gemerkt, folgt ihr bitte. Sie ist doch langsamer. Warum auch immer. Sie ist die langsamste im Moment. Bei ihm ist wahrscheinlich wieder ein bisschen verheilt, aber ich kann mir's nicht erklären, warum sie jetzt die langsamste ist. Vielleicht wegen dem Gewicht, das sie da zu tragen hat. Ah ja, wegen dem. Aber trotzdem, er ist gleich immer... Nein. Weiss es nicht. Weiss es nicht. Auf jeden Fall ist es so. Was haben wir denn da? Das sind Dust Bandits, hä? Haben die ihren Chef dabei? Hallo? Hallo? Komisch, jetzt spinnt's wieder. Ich will's angreifen. Fresh Victims, ja, denkst du. Eben, ich würde gerne wissen, der, der redet, ist der Boss. Ja, aber er hat kein Kopfgeld. Egal. Schlagen sie einfach alle zusammen. Bam! Wow. Da der Glückstreffer. Der offiziell, was immer muss geben. So krass, wie man die fertig macht, hä? Ist das jetzt wegen dem Waffen-Update oder ist das schon immer so krass gewesen? Ich bin halt schon... Weißt du, da unten sind wir schon ewig lang nicht mehr gewesen und da hat sie angefangen. Das ist so ein kleines Low-Level-Gebiet. Wir sind schon immer da gewesen am Schlägeln, weißt du, mit den Kannibalen, mit diesen riesen Viechern. Okay, die, keine Chance, aber da Shrieking Bandits mit den Dings, Fogman. Ist halt schon nicht normal. Also vielleicht schon normal, aber jetzt bin ich einfach im Low-Level-Gebiet. Das ist wie, keine Ahnung, ich weiß jetzt nicht den Vergleich. Mir kommt WoW in den Sinn, aber das kennen auch nicht alle. Crazy. Aber spaßig, so wieder mal den Weg durchzugehen. Das haben sie, glaube ich, auch ein bisschen verändert. Da war mehr Wasser gewesen, da bin ich doch fast nicht rübergekommen. Oder? Ich hätte doch da müssen über schwimmen. Sind die mich am Angreifen, oder was läuft da? Attacking Enemies, ja. Sicher. Wender. Ja, schau, wie es schnell rennt. Ja, ich glaube, wir müssen uns da schon wehren. Hä? Ja, ich weiß. Jetzt hat er Angst. Kein Brot. Kein Brot haben sie. Wie verwundet sind meine Leute eigentlich? Die heilen sich immer wieder während dem Laufen. Ne? Gar nichts, ey. Der eine, das Bein ein bisschen von der Sklavendinger noch, die sind die stärksten gewesen da. Kommt da nochmal einer von den Dust Bandits, ja. Die sind wieder am Aufstehen. Oh, du armer Keib. Du hättest dich besser tot hergelegt oder einfach tot gespielt, weil so. Puh, ich weiss nicht, ob du nochmal aufstehst, sorry. Tut mir auf eine Art schon leid. Was mich fragen mit diesen Updates, ist das Hub wieder aufgebaut worden oder ist es immer noch zerstört? Das frage ich mich wirklich. Bin ich gespannt, ob dort etwas ist. Es sollte ja eigentlich schon. Wäre ein bisschen blöd, wenn nicht, weil mit der einen, man kann ja verschiedene Startgebiete wählen, sozusagen. Also Gebiete nicht unbedingt, aber verschiedene Startsequenzen. Man kann das Fünfte sein mit mega viel Baumaterialien. Das habe ich jetzt nicht gemacht. Schau, sie werden wieder angegriffen. Man kann allein starten, so wie ich es gemacht habe, ohne irgendetwas, nur mit einem Stock und einem verwundeten Arm. Oder haben wir das mit einem heiligen Schwert gemacht? Nein, nein, weil dann ist das Holy Empire gegen dich, wenn du so startest. Ich weiss gar nicht mehr. Ich glaub, wir haben einfach allein gestartet mit einem Freund. Sind's ich und der Sefi von Anfang an gewesen? Nein, das auch nicht. Hey, ich weiss es nicht mehr. Ich weiss es wirklich nicht mehr. Ich glaub, ich bin einfach allein gewesen, hab 1000 Gold gehabt. Mehr nicht. Pff, ich bin aber nicht sicher. Clothing. Ja, das scheisst mir ein bisschen an, dass ich getarnt bin, aber eben. Und? Nein. Immer noch alles zerstört. Vielleicht müsste ich das Ganze... Ja. Man kann eben das Game importieren, oder? Das wisst ihr ja. Das mache ich immer nach jedem Update, muss man das machen. Man kann sich aber das Game so machen, dass ich alles resette. Ausser meine Leute. Meine ganzen Gebäude gibt's dann aber eben auch nicht mehr. Aber das wäre wieder aufgebaut, glaub ich. Weil das ist von den Banditen zerstört worden. Ja, weiss es auch nicht. Jetzt gehen wir noch ganz kurz das da unten besuchen. Weil dort haben wir auch schon geschlägelt. Oder besser gesagt, ich habe ihn ausgeraubt. Und dann von da aus, das mache ich dann wahrscheinlich allein. Oder, ja, mal schauen. Gehen wir dann wieder mal durch den Fluss. Am Fluss entlang, die verschiedenen Hive-Dörfer besuchen. Ein bisschen schlägeln, wenn's sein muss, gegen die Big Things. Das sind die langhalsigen Fleischfresser. Mit euch möchte ich nicht unbedingt schlägeln. Es bringt mir nichts und vor allem sind wir etwa auf der gleichen Seite. Sie sind sogar noch mehr auf der Flucht vor dem Holy Empire als ich im Moment, aber irgendein ist wage ich's. Ich habe das Gefühl, so die kleinen Patrouillen können wir schon auseinandernehmen. Also in Midgard daheim, mit der Abwehr und alles. Mal schauen, leben die noch oder habe ich es gekillt das letzte Mal? Ah, okay. Ich Glaube, er ist eben das letzte Mal einfach davon gerannt, wo ich ihn. Ich wollte doch ninja-mässig angreifen, irgend sowas. Ich weiß es nicht mehr. Blank. Zu essen habe ich noch genug. Ja, nichts Spezielles. Schlafen könnten wir eigentlich mit den einen, aber nein. Komm. Das Problem ist, sie ist jetzt tarnt als Sklavenfrau. Jetzt nimmt es mich eben Wunder, ob ich dann Ärger bekomme. Warte, wir machen das so. Ich möchte sie nicht ganz als Sklavenfrau haben. Jetzt ist sie eben nicht mehr in disguise. Not currently in disguise. Eben, ich möchte mich nicht als jemand Falsches ausgeben, weil das bin ich nicht. Ich möchte das nicht. Und ich habe das Gefühl, so habe ich weniger Probleme, als wenn ich mich versuche zu tarnen. So, schaut mal das an. Die haben da schon Betten für uns parat gemacht. Wir müssen es eigentlich nur noch holen. Das machen wir jetzt noch geschwind. Sobald die Ladezeiten vorbei sind. Kommt, kommt. Kommt mal da in die Nähe. Sind ihr schon ready? Das sind aber, glaube ich, ui, das sind aber viele. Schaffen wir das? Wir probieren es einfach. Attack all. Kill them. Kill them all. Das ist aus 4, falls ihr das kennt. Ich habe das auch Let's Play, könnt ihr mal reinschauen. Das ist eines der besten Shooter-Games, die es je gegeben hat. Das ist ähnlich wie Half-Life. Aber das kennt ihr wahrscheinlich nicht mehr, oder ihr findet es nicht. Okay, ich glaube, die Anzahl spielt keine Rolle. Wir mähen es schneller nieder, als dass sie überhaupt vom Feuer aufstehen und kommen. Säbel, däbel, du. Da rennt er. Vergiss es doch. Du kommst nicht davon. Boom. Okay. Schaut, wir sind da. Wenn ihr wollt, könnt ihr mit uns schlägeln. Ah, ihr wollt. Ja, gut, dann machen wir das. Sonst hätten wir dort einfach ein bisschen geschlafen. Wir sind so fucking stark. 54, wann ist denn das passiert? Ey? Ist das Schwert? Ist das upgraded worden? Nein. Ich kann es nicht erklären. Das letzte Mal ist es noch. Was ist es jetzt gewesen? Ich weiss es nicht mehr. Plus 8, minus 4 oder sowas ist schwer gewesen. Jetzt ist es anders. Aha, er hat doch zwei Schwerter gehabt. Das ist seine zweite Waffe. Ist die andere rausgelöscht worden, oder was läuft? Haben alle noch Waffen? Ja, das schon. Okay. Flickt euch zusammen. Nehmt die Better in Beschlag. Es kann sein, dass jetzt nicht die Leute aufstehen, aber es kann uns eigentlich egal sein. Dann stehen wir auch auf und hauen es nochmal zusammen. Parrot, herliegen. Herliegen. Wie sieht's aus? Unconscious, unconscious, ja. Ah ja, schau das an. Flüchtet er einfach? Gut. Mal schauen, ob ich Probleme bekomme. Aber wir pennen jetzt da, erholen uns von dem aufregenden Tag und ich sage bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Schaut mal, was ich noch entdeckt habe. Die haben da noch etwas Tolles. Huhuhuhuhuhuhu. Hihi. Foolish giggling increased sense of humor and enjoyment of food. Narcotics are must also get to bus certificate. Card smuggling. However, the potential profits are huge. The Traders Guild won't touch them. Borderland towns where the laws are less aggressively enforced. Ja, okay. Gut, mal schauen. Vielleicht werden wir ein Hanfbauer. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.